Hallo zusammen, in diesem Video werde ich ein vierkanaliges Wi-Fi-Relais vorstellen. Ich habe auf meinem Kanal auch Rezensionen zu einem einkanaligen und einem zweikanaligen Modul. Wenn Sie nicht so viele Kanäle benötigen, hinterlasse ich die Links in der Beschreibung, wo Sie sich andere Rezensionen ansehen können. Nun, dieses Modul hat 4 Kanäle, und hier kann man 4 Geräte unabhängig voneinander vom Telefon aus steuern, ein- und ausschalten. Man kann auch das Einschalten nach Zeitplan oder Uhrzeit einstellen. Man kann verschiedene Einstellungen vornehmen. Das Modul wird mit 5 Volt betrieben. 5 Volt über Micro-USB und bis zu 32 Volt, von 7 bis 32, wenn man es über diese Klemmenleiste anschließt. Hier kann man sowohl Wechsel- als auch Gleichstrom anschließen, also AC und DC, wie hier beschriftet ist, von 7 bis 32 Volt. Auf der anderen Seite haben wir separate Klemmen für jedes Relais, hier sind sie. Und hier haben wir zentrale Kontakte, an die Sie Spannung anlegen werden. Man kann Gleichspannung von 12 Volt, 24 Volt oder auch 220 Volt anlegen, das heißt Lasten bis zu 2 Kilowatt steuern. Das kann also entweder eine Pumpe, eine Heizung oder Beleuchtung, eine Glühbirne sein. Im Allgemeinen, nun, beliebige Geräte bis zu 2 Kilowatt, die Sie benötigen. Der Anschluss ist sehr einfach. Hier ist ein Kontakt normal geschlossen, der andere normal offen. Auf der Rückseite ist alles beschriftet, und an den zentralen Kontakt legen wir Spannung an, entweder Plus oder die Phase. Jetzt zeige ich, wie das alles angeschlossen und eingerichtet wird. Hier gibt es 2 Tasten. Eine, mit der wir, indem wir sie gedrückt halten, das Gerät über Wi-Fi mit der App verbinden, und mit der zweiten kann man den Betriebsmodus wählen, mit Rastfunktion, das heißt, Sie haben es eingeschaltet, das Gerät hat sich eingeschaltet und funktioniert. Dann haben Sie gedrückt, es hat sich ausgeschaltet. Ohne Rastfunktion, sofortiger Klick, es hat sich also sofort ein- und ausgeschaltet. Zum Beispiel kann man ein Elektroschloss steuern. Und es gibt auch einen Umschaltmodus, das heißt, Sie haben einen eingeschaltet. Der nächste schaltet sich ein. Schalten Sie den nächsten ein, der vorherige schaltet sich von selbst aus. Das sind 2 Kabel, die ich für die Stromversorgung des Geräts anschließen werde. Verbraucher an. Hier habe ich zum Beispiel einen Wasserhahn, Modell CR03, genommen. Hier sind 3 Kabel. Rot und Blau sind ständig angeschlossen. Die Stromversorgung dient dem Betrieb des Motors, und das gelbe Kabel ist das Steuerkabel. An dieses legen wir Plus an. Wenn Plus angelegt wurde, der Wasserhahn öffnete sich, der Wasserhahn schloss sich. Und ich werde auch eine Lampe anschließen. Eine Lampe anzuschließen ist noch einfacher. Der Minuspol ständig angeschlossen sein, und der Pluspol wird geschaltet. Hier habe ich auch eine Klemme vom Netzteil genommen. Den Minuspol schließen wir dauerhaft an. So, angeschlossen. Und den Pluspol werden wir, hier zum Beispiel, wenn wir Strom anlegen, die Glühbirne leuchtet. Das heißt, bei mir wird jetzt alles mit 12 Volt funktionieren. Genauso wird es bei 220 Volt angeschlossen, Nullleiter direkt, Phase über das Relais. Den Wasserhahn schließen wir sofort an. Blau ist Minus. Rot ist Plus. Und mit Gelb wird gesteuert. Sonntag. Das gelbe Kabel angelegt, der Wasserhahn öffnete sich. Gelb entfernt, der Wasserhahn schloss sich. Jetzt benötigen wir ein Kabel für den Anschluss an das Relais. Wir müssen an den zentralen Kontakt Plus oder die Phase anlegen. Hier nehme ich auch gleich das zweite. Wir werden diese ersten beiden Relais verwenden. Wir müssen Plus anlegen hierher. Festgezogen. Und Plus an diesen Kontakt. Festgezogen. Nun schauen wir, normalerweise offen, das sind diese Kontakte. Das heißt, hier sind sie, dieser und dieser. Und das ist normalerweise geschlossen, also ist es umgekehrt. Jetzt wird hier Spannung angelegt. Beim Einschalten des Relais wird die Spannung von hier getrennt und hierher geschaltet. Und an das zweite schließen wir den Wasserhahn an. Fertig. Und dann dieses Relais werden wir das Licht anschließen. Fertig. So, jetzt diese. Kabel für die Stromversorgung schließen wir an die Klemmenleiste an und legen Plus an. Hier ist unsere Klemmenleiste. Angeschlossen. Alles ist bereit, alles ist verbunden.
Und jetzt muss das Relais selbst mit Strom versorgt werden. Ich nehme Krokodilklemmen. Plus angeschlossen und Minus angeschlossen. Siehe, die Stromversorgung läuft. Jetzt nehmen wir das Telefon. Wir laden die App namens Evelink herunter. Im Play Store kann man es herunterladen, es ist dort verfügbar. Ich habe es schon lange, ich benutze es. Hier habe ich bereits Geräte hinzugefügt. Hier schaltet es sich ein. Hier sind meine Tore, Bewässerung und Tür. Alles ist bereits hinzugefügt. Und wir fügen ein neues Gerät hinzu. Siehe, die LED blinkt schnell. Beim ersten Einschalten wird sie schnell blinken. Wenn sie nicht blinkt, muss man diesen Knopf gedrückt halten, bis sie schnell zu blinken beginnt. Das bedeutet, dass nach Wi-Fi gesucht wird. Wir drücken das Pluszeichen und hier in der App wählen wir die schnelle Kopplung aus. Wir drücken Gerät hinzufügen. Hier haben wir Wi-Fi. Unseres wählen wir, das Passwort dafür geben wir ein. Wir drücken und dann verbindet es sich automatisch. Die LED blinkt, es wird nach dem Gerät gesucht. So, das Gerät wurde hinzugefügt. Hier schreiben wir den Namen. Dies ist der allgemeine Name für das Gerät. Danach können Sie jeden Schalter umbenennen. Zum Beispiel nenne ich es Straße. Das heißt, wir werden dort Objekte verwenden, die wir auf der Straße haben. Wir klicken auf Fertig. Die Einstellungen werden gespeichert. Und hier ist unser Tab Straße erschienen. Und hier haben wir Schalter, solche Tasten. Kanal 1 Beleuchtung. Hier schalten wir ein. Schalten aus. Kanal 2 ist der Wasserhahn. Der Wasserhahn hat sich geöffnet. Ein zweites Mal gedrückt, der Wasserhahn hat sich geschlossen. Man kann von jeder beliebigen Entfernung vom Haus aus steuern. Wichtig ist, dass zu Hause das Internet funktioniert und auf dem Telefon, selbst wenn Sie sich auf der anderen Seite des Planeten befinden, können Sie über das Internet fernsteuern. Hier haben wir, also, das ist der Wasserhahn. Nun, ich zeige es am Licht. Das ist also ein Modus mit Arretierung. Gedrückt, eingeschaltet. Gedrückt, ausgeschaltet. Man kann es nach Timer einstellen, man kann es nach Zeit einstellen, wie es Ihnen passt. Mit der Taste wechseln wir die Betriebsmodi. Als nächstes versuchen wir, hier. Dies ist ein Modus ohne Arretierung. Ich habe es eingeschaltet, es hat sich von selbst ausgeschaltet. Es schaltet sich, für eine Sekunde ein. Ohne Arretierung. Und der dritte Betriebsmodus ist das Umschalten zwischen den Kanälen. Ich habe Kanal 4 eingeschaltet. Jetzt schalte ich Kanal 3 ein. Der vierte hat sich selbst ausgeschaltet, der dritte hat sich eingeschaltet. Der vorherige wird also ausgeschaltet. Wasserhahn geöffnet. Ich schalte das Licht ein. Der Wasserhahn hat sich automatisch geschlossen. Das heißt, es funktioniert der Reihe nach. Nun, wir belassen den Modus mit Arretierung. Das heißt, gedrückt, eingeschaltet. Ein zweites Mal gedrückt, ausgeschaltet. Auch, wenn Sie Google Home App installiert haben. Ich benutze sie mehr als Evelink. In Google Home verknüpfen wir den Evelink-Account, das ist in den Einstellungen. Hier gehen wir rein, fügen ein neues Gerät hinzu. Und wir wählen kompatibles Gerät. Und hier muss man Evelink Smart Home auswählen. Hier habe ich bereits verschiedene Geräte ausprobiert. Und es wird eine Synchronisierung zwischen den beiden Anwendungen stattfinden. Und wir können auch in der Google Home App all diese Geräte steuern. Sie werden automatisch hierher gezogen. Und hier habe ich Straße. Es wird über die Google Home App ein- und ausgeschaltet. Die Google Home App ist bequemer, da sie Sprachsteuerung bietet. Also, wenn wir die Kanäle umbenennen, dann gehe ich jetzt hier in die Einstellungen, auf, Name, und wähle aus, Kanal 1, zum Beispiel, schreiben wir, dass es Licht ist. Licht speichern. Und Kanal 2 ist bei uns, zum Beispiel. Wählen wir Gurkenbewässerung. Der Wasserhahn wird eingeschaltet. Speichern. Da ich bereits Bewässerung hinzugefügt habe, muss ich zuerst den allgemeinen Namen Straße nennen und dann den Namen dieser Taste, wie wir sie umbenannt haben, da ich Bewässerung bereits habe. Nun, jetzt versuchen wir die Sprachsteuerung. Das heißt, ich drücke einen Knopf und dieser Tab öffnet sich, Licht einschalten.
Das Licht hat sich eingeschaltet. Licht ausschalten. Das Licht hat sich ausgeschaltet. Und jetzt der Wasserhahn. Wie steuert man den Wasserhahn? Nun, genauso. Garten-Gurkenbewässerung einschalten. Es hat sich eingeschaltet. Hier kann man es entweder per Knopfdruck oder per Sprachbefehl ausschalten. So funktioniert dieses Wi-Fi-Relais. Den Link dazu lasse ich Ihnen in der Beschreibung. Vielen Dank fürs Zuschauen. Tschüss zusammen.